Something about the way you move makes me wanna feel your groove. Something about the way you dress, baby, got me feeling like a mess, baby. We should still have fun, though we say we don't, 'cause I just wanna get down with you. For the last time, I can call you mine. Once more than I say we are through. You can tell me when we're naked. We don't have time, so let's not waste it. Haven't kissed your lips for days, don't remember how they taste. You can tell me when we're naked. You can tell me when we're naked. Die schwitzen alle hier schon so. Aber hier geht's auch ähnlich. Aber underneath my lips. Something about the way you look at me gets me every time I see your face. We should still have fun, though we say we don't, 'cause I just wanna get down with you. For the last time, I can call you mine. Once more than I swear we are through. You can tell me when we're naked. We don't have time, so let's not waste it. Haven't kissed your lips for days, don't remember how they taste. You can tell me when we're naked. You can tell me when we're naked. We don't have time, so let's not waste it. Haven't kissed your lips for days, don't remember how they taste. You can tell me when we're naked. Naked.
So, wir streifen jetzt hier gerade durch die Straßen und ja, das ist der Wahnsinn. Hier wird man dann dauernd nur angesprochen, wenn man irgendwelchen Stuff kaufen will, Roller mieten überhaupt und irgendwelche Hüte und Zigarren und alles. Naja, und jetzt suchen wir immer noch eine Bank, wo wir Geld kriegen. Dollar wollen wir haben und das ist ein bisschen schwierig hier. Ja, so, wir haben jetzt hier inzwischen die 5. Bank abgeklappert und ja, keine Bank will uns hier irgendwie Dollar ausbezahlen. Und jetzt machen wir den letzten Versuch. Ansonsten gibt es für uns auch lecker geile Pesos und wir versuchen mal so eine Schrottmühle von Roller zu kriegen. So, jetzt haben wir es geschafft. Wir konnten 100 Dollar abheben von einem Automaten. Und jetzt sind wir quasi nur noch auf der Suche nach einem Roller, der nicht in einem katastrophalen Zustand ist. Und auf dem wir uns trauen, ein bisschen zu fahren, der nicht auf 50 Dollar kostet die Resttag. Ja. Wir wünschen uns Glück, wir werden sehen. Yes, wir haben jetzt einen Roller und jetzt geht es hier um die ganze Stadt und wir gucken mal, was wir finden. Ne? Thank you, guys. Okay, amigo, see you. Hey! Nimm mich mit! Komm rauf hier! Warte! Genau. Just the other day, saw you looking my way. I start to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? And put me through that. But baby, it's useless. I'm living my life. Don't need to remind me, feeling just fine. One of a kind. Ja, wenn wir den Spiegel einstellen hier, Bremsen funktionieren nur so mittelmäßig, aber es passt schon. Versicherung haben wir uns auch nicht gebucht, weil wenn du hier einen Unfall hast, dann bist du ja quasi eh schon tot. Geil, so ein fetter Bus. So, mach weiter. Jo, komm mal weiter. Ich weiß, wenn ich in den Roller fall. Ja. Die wollen wir noch schnell überholen. Vollgas. Yay! Schön 30 km/h. Ey, woher weiß ich das denn? So, hier müssen wir rein. Ich weiß nicht, ob das hier eine Reitfahrstraße ist. Also, das ist schön. Ja, dann fahren wir besser nochmal eine. Fahren wir nochmal bis eine geradeaus, da kamen uns gerade viele Autos entgegen. Da wird gerade in den Einbahnstraßenverkehr reingefahren. Ja. Die Straße. Und jetzt dürfen wir hier rein. Mal gucken. Ja, da nochmal ein schöner Mustang. Aber der ist nichts gegen unseren Scooter. Hyper! Oder wie das ist der kleine Bumblebee. Ja. So, ich glaube, wir haben es auch schon ein bisschen verfahren. Ich bin mir jetzt gar nicht mehr sicher, ob wir richtig sind. Aber mal gucken. Gucken wir mal. Jetzt müssen wir, glaube ich, mal rechts fahren. Halten wir mal besser an, weil da kommt dann schon einer und wir wollen ja auch nicht über den Haufen fahren lassen. Die scheißen sich alle so ein bisschen drauf. Ja, alles okay, da muss er mit leben. Hier können wir, glaube ich, Stulle. Ja, ich bin schon dabei. Wir sind schon über 40 und hier darf man nur 30 fahren. Echt? Ja. Won't keep you safe. Time that I'll relocate. Don't play that game. Shawty, don't play that game. Won't keep you safe. Time that I'll relocate. Don't play that game. Shawty, don't play that game. Know my place. Shawty, I know my place.
Aber ich glaube, das ist noch günstig zu haben. Also falls einer von euch noch investieren möchte. Frische Immobilie mit Blick aufs Meer in Cozumel, in astreiner Lage. I got a lot to do. At the crack of dawn in the dark of night, what I got to do? I'ma make it loud, how I made you scream like a cockatoo. Turn the pussy wave out the shoulder rest with the cockatoo. What you expect, how I forget these thoughts of you. Don't need no reps, I'm in the jet, gon' fly the coop, fly the coop. Shawty, don't play that game. Shawty, don't play that game. I won't keep you safe. Time that I'll relocate. Oh, don't play that game. Shawty, don't play that game. I won't keep you safe. Time that I'll relocate. Don't play that game. Shawty, don't play that game. I know my place. Shawty, I know my place. Shawty, don't play that game. So, hier ist mexikanische Bier, ne? Double X. Klingt heftig. Mal gucken, wie es schmeckt. Prost. Ja, Mild. Mild, sehr mild, kommt Wasser sehr nahe, aber sonst ist es ganz gut. Ist auf jeden Fall erfrischend und ich denke, danach kann man auf jeden Fall noch Roller fahren.
So, cool. Nachdem wir jetzt so ein bisschen baden waren, geht's dann weiter auf unseren Trip über die Insel. Ah! Reicht? Jo, aber guck auch, dass die LKWs uns nicht platt fahren. mal hier, man muss hier vorher stehen bleiben und nicht da, wo die Ampel ist, sondern ja. Jetzt habe ich das auch gecheckt, ey. Ja, das ist ja ein bisschen in die Hose gegangen zu Anfang. Dauert dem wohl gleich zu lange, aber jetzt hast du... Ja, ich wollte gerade sagen, okay. Ich war mir nicht sicher, ob ich auffahren soll, weil er noch rot war. Ja, das möchte ich mal festhalten, dass der Kollege über rot rübergefahren ist.
Jetzt sind wir wieder auf dem Wasser, am Wasser. Jetzt wissen wir auch wieder, wo wir lang müssen. Und dann haben wir hier die Promenade, gleich noch einmal rauf und runter und dann geben wir mal dieses geile Gefährt ab. Aber wirklich eine coole Geschichte mit diesem Gammelroller. Eigentlich ist er ganz okay. Bremsen sind nicht so gut, aber wer braucht schon Bremsen, ne? Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chain up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face that shit another day. We go bottoms up. Shaking through my car, left me in the cold. Chained to what I know, drifter on the road, take it where I go. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go, floating on the waves. Go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face that shit another day. We go bottoms up. We go bottoms up. So, wir haben jetzt das Renngerät wieder abgegeben. Jetzt gehen wir also auf dem Weg schnell noch Zigaretten kaufen. Für mein Schatzi, weil die kriegt langsam einen Kollaps. Nikotinmangel. Ja? Der hat auch mal Nikotinmangel, aber der schiebt alles auf mich. Ja, genau. Ich schiebe das alles auf sie. Ich habe ganz gut Farbe bekommen, denke ich. Und ich glaube besser, ich creme mich morgen mal ein. Da wir ja gerade mal am ersten Tag sind.